Wow, nein, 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 nein. Mein Gott, so. Ja, da sind nochmal. Ich lasse sie einen Fehler gemacht, ich habe den Death gemacht. Sorry, ja. Oh ja, shit, ich habe einen Fehler gemacht. Das ist verdammt viele Leute. Oh! Holy moly. Ah, ich muss jetzt schon etwas Schlaues überlegen. Ah shit, ich sterbe. Das Auto ist ja kein Sinn davon. Nein. Bist du Bus? Nein, auf dem Töff. Ich muss jetzt schnell ein Auto nehmen von diesen Spackos. Das ist auch gut betteln. Oh Scheiße, der kommt ein LKW. Der ist nicht so gut. Der ist sicher. Ah nein, von hinten kommen sie. Hä, von wo schiessen die? Die schiessen aus den Autos raus, kann ich das auch. Die sich treffen brutal, Mann. Go, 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 go! Ja, ich hab das Auto. So ist der Humo, aber hure, weisst du, es sind nicht gesehen. So für schön hinterher schleichen. Holy shit! Ich hab Platte bekommen. Ah, so. Wie sieht eigentlich so ein Auto drin aus? Speziell. Ich sehe die Ah! Tramper einfach noch das Auto dort unten. Warte jetzt schnell. Ich muss schauen, und da. Oh, ich habe einen Panzer irgendwie gehört. Ja, da komme ich nicht rein. Ich werde sterben. Ich bin zwar noch am Leben, aber ich sterbe. Ja, da wo ich rein, hat es einfach am meisten Leute. Überhaupt schiessen alle. Hat so in auch Leute in diesem Ton. Alle guten Dinge sind drei, gell? Pistole habe ich mal parat. Voll in den Haken gebrettert. Muss ich da? Da. Oh shit, sind aufs Fass geschossen. Alter! Gestorben. Mit dem SWAT-Fahrzeug sind sie mir irgendwie hinterher gefahren. Der geht ja nicht. So, vierter Versuch, gell? Ich sage beim fünften, oder für den Chat, ich sage beim fünften Versuch schaffe ich es. Du bist eben dort und du hast sie so aufgehetzt, das ist einfach so dumm. Die sind so aggressiv gerade. Das weiß ich nicht. Hier ist der unten. Oh, für Panzer. Nein, das war ein Saftbömbeli von mir. Ich habe dort geschaut, so ein Auto in die Luft gegangen, das mich gestört hat. Oh, ich sind mich hinterher schleichen. Wo, da fährt so ein Militärheini mit meinem Fusilade-Uniform geschissen. Go, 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 go! Wow! Oh, da ist einer! Ja, jetzt habe ich was auf dich geschossen. Ich hab doch gewusst, das ist einer. Der hat mich nach vorne umgebracht. Ah, gehen wir rauf. Dum, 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 dum. Ah, wohl geil, dass du so rein kannst. Und da auch rein. Nein, die Tür ist verschlossen. Er ist nicht im Lift. Kannst du den Lift nehmen? Nein, da kann nur hier stehen, aber kannst nichts machen. Oh, da oben hat's aber Leute, so wie es tönt. Ah, wie lange? Scheiß Stege da. Wo? Oha, wie lange musst du raufgehen? Ich bin im Lift drin, es ist gerade einer eingesackt, ich habe es gerade gesehen. Oh shit, wenn nicht, jetzt hoffe ich, der Lift geht nicht auf und der vorne steht. Der Lift geht gar nicht, hast du Oh shit! Hä? Ich weiss nicht. Hey, wie gross ist das Stegenhaus? Du brauchst verdammt lang, bis du runter bist. Ja, bis zum 8. Stock oder so musst du säckeln. So, aha, du bist beim 5. Aber ich höre sie reden. Ich sehe sie sterben. Mann, Mann, Mann. Ja, weißt du, ein Stock hat etwa drei Treppen drin, oder vier. Sechs. Das ist ein Klassenzimmer oder so. Holy mo! Mann! Ah! Du bist jetzt gestorben, Mann. Der ist über mir gestanden. Mann! Das war einer drinnen gewesen. Ja, auf dem Turm oben. Jetzt bin ich auch tot. Ah. I'm coming home. Coming home. Wow! Na, das nenne ich mal eine butterweiche Landung, ne? Warst du durch? Doch, durch und dann kannst du rechts über und gerade die grüne Tür herfahren, weißt du? So, rein. Da ist gerade die Tür. Oh, das tut nicht gut. Ich bin dort. Ich noch. Training Room. Das ist wirklich eine Weltkarte, du. Ganz verreckt. Nein. Da funktioniert alles, gell? So geil. Bist du aufgegangen? Was? Bist du aufgegangen? Ich bin wahrscheinlich noch weiter unten als du. Ich bin Okay. Ja, da lass ich das. Es ist gut noch offen. Bist du wieder? Ja, es ist ein Hä? Bist du wieder? Hä? Oh. Nein, jetzt bin ich erst am gut. Nein, ich bin normal. Da, wo ich jetzt bin, da ist einer vorher gestanden, da oben, und hat mich da so abgeschossen und bin gerade gestorben. Oh, wie Special Agent da am Reinsäckeln, Mann. Da hinten jetzt im Fall hure Serverschränke, verdammte Dinger. Wo? Ah, da. Oh, ihr Fall. Da funkelt sogar noch. Ja, es räuchelt auch, wenn da fast reinballern. Ah, oh nein. Ich höre einen. Ich auch, über uns. So, Wichser, jetzt bin ich fast gestorben. Gang du voraus, wenn einer da bist, stirbst du. Ja, komm an. Oh, du hast mich aufgestoßen. Mann. Der eine da oben gewesen. Fett. Ey. Ich bin fast gestorben. Geil. Also ich weiss, auf der PS3 ist noch. Oh shit, da hat jemand geschossen. Auf der PS3 ist nur ein Glitch gewesen. Der Helikopter schießt. Ah, der Pilot verrutscht. We're going down! Ja, über. Hui! Das ist immer so lustig, wie die abstürzt. Nope. Oh, da kommt das. Da ist nicht schön Wetter angezeigt. Da. Pass einfach auf, dass man keine Haus, gell? Oh, ja, oh nein. Oh shit. Ah, ja, sieht gut aus. Das ist das Fernglas. Ah, wette. Oh. Das Mädchen schmeckt da hinten. Oh no. Faccio via. Nein, scheiß Tränengas! Sieh mich, du Dumme! Du dummer Mensch! Ich bin fast am Sterben. Nein. Simi, nein. Nein! Nein! Weißt du, in dem sieht es verdammt lustig aus. Also, was, weißt du, gesehen, dass das so das Ding in der Hand so. Nein, dann einfach so ein Hammer, einfach so psychomäßig. Ah, ich habe fast kein Leben mehr. Wir schauen mal, ob es Tränengas.